Ihr kennt ja schon das neue Lied von Shirin David Die Gesichter von deinen Homies sind rotpäckig Das outfit ist nicht gewagt Aber großlächig, wir sind so sexy Der Paparazzi wird ohnmächtig Warte mal, was hast du gerade gemacht? Hast du gerade an meiner Handbremse gezogen? Das machst du auch immer! Weil die zieht man so, verstehst du, was ich meine? Ich wusste gar nicht, was das Problem ist. Ich wollte dich anmucken, was muckst du jetzt mich an? Weil du mich auch immer anmuckst, wenn ich irgendwelche Lieder mit singe. Das ist Shirin David. Alleine, dass du ihr zuhörst, ist schon fremdgehen. Also sei jetzt ruhig und lass mich Shirin David weiterhören. So gut wie wir aussehen, ist schon respektlos An Shirin, das ist echt kurz Ich wollte in Unterwäsche, komm, pick dein Dress, go Lasse heut mein Yamamoto in der Hey, bist du behindert? Ah, ich träum doch gerade, oder? Ich hab jetzt für dich die Handbremse gezogen. Du laberst irgendwas von Unterwäsche irgendwo hinlaufen? Was laberst du, Alter? Shirin David, bitch, wenn ich Howl schröts Ich mache deine große Liebe und zu deinem Hand Baby, gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm cũng früh Foi Und du bei dir sie